Wir verlassen Oklahoma City und müssen durch eine ziemlich große Gewitterfront. Und was Gewitter hier in den Gefilden heißt, haben wir bereits erfahren. Wenn auch schweren Herzens beschließen wir, die Route 66 erstmal außen vor zu lassen und die Interstate zu nehmen. Warum? Okay, auch die Interstate kann überfluten, aber auf einer Landstraße, die die Route 66 nun mal ist genau das Risiko noch viel größer. Mit viel Glück muss man nur einen Umweg oder zurückfahren. Was aber viel gefährlicher ist, die Tiefe einer Pfütze lässt sich natürlich nie abschätzen und es sind Sturzfluten vorausgesagt. Also, Sicherheit geht vor. Ja gut, die 40 fährt ja parallel, mehr oder weniger zur Route 66, ne? Also wenn es dann schöner wird oder irgendwas, Ja. durch, kann man immer noch sagen, wir fahren hier ab oder so, ne? Wir müssen gegen das Gewitter fahren, trotz Regen geht es aber zügig voran. Die ein oder andere kurze Pause legen wir ein, um den schlimmsten Regen abzuwarten. Wir fahren jetzt genau ins Gewitter rein. Da unten wäre jetzt die 66. Ja, hier ist die alte Brücke. Oh, die ist dramatisch, wie die Straße aussieht. Ja, gut, dass wir hier fahren. Zwischendurch können wir immer wieder sehen, dass die Route 66, die hier ziemlich parallel zur Interstate verläuft, wirklich heftig überflutet ist. Also die richtige Entscheidung. Also hier stand gerade unter Wasser. Ja, gut, dass wir hier gefahren sind. Kurz vor Clinton verlassen wir die Interstate und wagen uns auf die Route 66.
Wir wollen nämlich zum Route 66 Museum, dort gibt es nämlich einen Stempel für unseren Passport. Was steht? Warum der hier mit seinem Auto steht? Wahrscheinlich so ein städtischer. Guck dir das An an. hier. Der nächste. Mein Lieber. Das hätte ich aber nicht mitgerechnet. Dass es rauskommt. Gleise unterspült hier. Das kannst du unterwegs überall haben. Das ist natürlich. Wahrscheinlich auch ein altes Hotel. Ui, Uiuiui. Blitzeinlagen, ne? Wir dachten erst, das Museum wäre geschlossen. Ein Herr kam aber heraus und meinte, wir könnten gerne reinkommen. Man hätte zwar seit mehreren Stunden keinen Strom, aber wir müssten auch nicht im Regen draußen warten. Okay, Besichtigung war natürlich nicht möglich, aber wir haben mal wieder sehr nette Gespräche führen können. Es gab unseren Stempel und einige Tipps für die Weiterfahrt. Und Souvenirs. Auf dem Weg durch Clinton ist uns dann auch endlich aufgefallen, dass tatsächlich fast nirgendwo der Strom funktionierte. Ja, die Unwetter in den USA sind mit denen bei uns wirklich nicht vergleichbar. Wir bleiben auf der Landstraße und plötzlich, kurz vor Elk City, wurde der Regen weniger und am Horizont tauchten die ersten Sonnenstrahlen auf. Das Oklahoma Route 66 Museum in Elk City ist auf jeden Fall einen Stopp wert. Ein Museumskomplex, der einen durch die Geschichte nicht nur der Route 66 führt, liebevoll hergerichtet und schön gestaltet. Wir sind nicht im Inneren gewesen, aber allein der Spaziergang durch das Freilichtmuseum hat uns wahnsinnig gut gefallen. Na, so wie früher eine Stadt mal ausgesehen hat, oder? Da sitzt mal einer drin. In der Bank.
Pharmazie hier. Oh ja. Es geht weiter Richtung Texas, unserem heutigen Ziel. Übrigens eine Etappe von etwa 185 Meilen, also eine der längeren, zumindest auf der Route 66. Wir fahren über die Timber Creek Bridge aus dem Jahr 1926 Richtung Sire. Kurz hinter Sire entdecken wir ein altes Teilstück der originalen Route 66. Aus welchem Jahr haben wir allerdings nicht herausgefunden. Und dann kommen wir nach Eric. Wir halten nur dort, weil wir den Sandhill Shop besuchen möchten, eine Legende an der Route 66. Mehr Gründe, in Eric zu halten, gibt es ehrlicherweise nicht. Und genauso ehrlich möchten wir sagen, wir sind erschrocken, ja, wenn nicht sogar entsetzt. Auf all unseren Reisen durch die USA haben wir bisher keinen so ungepflegten und heruntergekommenen Ort gesehen. Schade. Aber auch das ist Amerika und wir möchten euch die Bilder nicht vorenthalten. Nicht immer ist alles nur schön.
Über unseren Besuch im Sandhill Shop werden wir nicht viel sagen. Zu uns war Harvey ausgesprochen freundlich, damit das nicht falsch verstanden wird. Wir verlassen diesen gleichzeitig beeindruckenden, aber auch mittlerweile sehr traurigen Ort und wünschen uns für Harvey, dass es ihm noch viele Jahre gut geht. Was nur erwartet, ne? Nee, das ist wohl wahr. Aber bisher ist der nicht zu toppen. Und dann sind wir fast an der Grenze zu Texas. In der kleinen Geisterstadt Texola, dort leben aber sogar noch eine Handvoll Menschen. Tatsächlich hat Texola einen gewissen Charme und das Motto des Ortes, "There's no place like Texola", passt einfach. Wir müssen noch mal ein Stück zurück, denn wir haben tatsächlich vergessen, nach dem One Cell Jail zu schauen. Ein kurzer Stopp an der Grenze zu Texas, dachten wir. Wir wollten gerade in unser Auto steigen, als 3 Wagen alle jeweils mit einem kleinen Wohnwagen im Schlepptau hielten. Kennt ihr die Golden Girls? Und 3 davon sprangen winkend und rufend aus den Wagen. Sie wollten nämlich die Chance nutzen, ein gemeinsames Foto schießen zu lassen. Als dann auch noch rauskam, dass wir aus Deutschland sind, waren unsere 3 Damen völlig außer Rand und Band und wir waren dann auch noch ein begehrtes Fotomotiv. Willkommen in Texas, mein Schatz. Welcome to Texas. Win or lose, we take it easy. Day by day, oh, that's what we do. Watching people all stressed out, running through their lives, a game they play, 1,000 miles of sadness. Und dann sind wir in Shamrock, unserem heutigen Ziel. Staying home or in a foreign land, I can stay like this forever, 'cause I got the world in my hand. Don't you worry about tomorrow. Let's stay up until morning light. Let the sun take care of your sorrow. And
Und Shamrock hat was, wie wir bei einem abendlichen Sightseeing feststellen durften. Yes, I got the world in my hand. Yes, I got the world in my hand. Yes, I got the world in my hand. Etwas abseits der Route 66 gibt es noch viel mehr zu sehen als nur das berühmte U-Drop-In. Hier hat übrigens Elvis, genau Elvis Presley, heute noch seinen reservierten Platz, an dem niemand anders sitzen darf, auch wenn er zu Lebzeiten nur 2- oder 3-mal hier war. Cause I got the world in my head. Cause I got the world in my head. I can be with you wherever. Stay at home or in a foreign land. Cause I got the world in my hand. I can stay like this forever. Cause I got the world in my head. Cause I got the world in my hand. Cause I got the world in my hand. I can be with you wherever. Stay at home or in a foreign land. Cause I got the world in my hand. I can stay like this forever. Morgen heißt es, is this the way to Amarillo? Zumindest ist es ein Stopp auf unserer Etappe nach New Mexico. Denn wir verlassen Texas, den zweitgrößten Bundesstaat der USA, schon wieder. Aber vorher halbieren wir unsere Reise über die Route 66. Dazu mehr in Episode 17. Neugierig geworden? Abonniere unseren Kanal und verpasse keinen Tag von der Reise unseres Lebens, Route 66, the trip of our lifetime. Und wenn es dir gefallen hat, dann lass noch einen Daumen da. See you next week!